Okay, Mona. Da sin ma widder. Zurück in der Zukunft. So, was passiert? Er hat doch gesacht, eine utopische Zukunft. Is ja utopisch. Da hampelt rum, schee. Die Serena. Ne Gruppe mit Quicknick gründen. Nee, Mann. Und da schlag ich noch. Toll, wir pennen erst einmal. Drei seltsame Taus sammeln. Tau sammeln, mach mal. Ein Trampolin, das braucht der Nick. Alles, aufstehn. Pass auf, die utopische Zukunft. Irgendwie schaut die anders aus wie davor. Oder täuscht mich das? Trainieren, was tut der? Hab ich schon gehört. Wir wollten doch den Tau sammeln, Mann. Hab ich doch. Der Kopfsalat, den brauch ich nicht. Techtelmechtel bei Spritztour. Das geht. Mach ich gleich mal. Ich mein, in der Zukunft fallt das nicht auf, oder? Wenn du den Betrüger spielst. Ja, pass auf, der Tau. Was bringt mir der? Aber scheinbar ist da gar nichts passiert, schee. Mehr geht da scheinbar gar nicht. Die schau ich mir noch. Vielleicht gewinn ich noch was. Wenn nichts passiert, dann hau ich wieder ab. Dann kann mich die Zukunft gern haben. Hallo, is um mich da. Geht das? Sein Mobil hat er mitgenommen in die Zukunft. Eine flackernde Existenz. Oh, schau das an. Meine Mutierter. So, da rüm hammer. Wand is da rüm? Ich glaab, a Restaurant, oder? Kann des sei? Die Anti-Schwerkraft. Ja gut, da kann ma Pater werren gehn, aber brauch ich nit. Wir fliegen gleich wieder heim. Ja, Leute, wie schaut's denn aus? Toll, schön, nix gewunne. Ja gut. Bumm, ich würd sagen, wir fahren wieder heim. Da hat der Regenbogen. Die Einöde besuchen. Moment, da schau ich mal noch. Des letzte Mal bin ich nit dazu gekommen. Die Kristallpflanze. Da können wir was ausgraben. Was steht da rum? En Abfalleimer? Da, raus. Graben, aha. Mann, dann werden wir doch noch reich. Kristallpflanze und Kristallblume. Alter, wie schaut's denn aus? Kommt einmal. So, jeder Depp rennt durch die Wüsten. Er kommt da daher. Natürlich über den kürzesten Weg. Ja gut, er is ja fit, gell? Da geht's ja noch. Pass auf, was haben wir da Schönes? Lost Place. Pass auf, die zweite war irgendwo da oben, oder? Da war's. Des krallen wir auch noch. Emotionale Ladung. Wut bei 40 %. Neutralisieren. Was passiert denn dann? Ein Topf voll Gold. Respekt. Ein Topf voll Gold. Was is denn der wert? 4449 Simoleons. Jawohl. Ich mein, besser als gar nix. Und da werden wir dann noch das Grundstück kaufen, tät ich sagen. Das Grundstück für die Zukunft. Was is da? Eine Forelle. Mehr nit. Toll, schön. Er kriegt en Fisch aus un des in der Wüste. Hätt ich gemeint, ich krieg da en Topf voll Gold. Ja, Mann, jetzt fliegen mer heim. So, dann reisen mer wieder zurück in die Vergangenheit, tät ich sagen. Oh Gott, schön. Die ganze Wüste durchquert. Hier wohnt niemand, aha. Pass auf. Da wohnt aa keiner. So emol. Die Nachfahren vom Gschwendtner-Haushalt besuchen. Da wohnen meine Nachfahren. Wohnen die nit da hinten irgendwo? Ja, Haltestelle. Aha, hinten wohnt's. Aber keiner daheim. Mir wurscht. Wenn se was wollen, dann können se mich selber besuchen. Ein Theater. Ein Holo-Abenteuer ansehen. Mir wurscht. Ich flieg heim. In der Vergangenheit gefällt's mir besser. Der Jimmigo. Ein Flamenco-Gitarrist. Okay, Alois, ab nach Hause. Okay, Mona, da sin mer wieder. Un ich tät mol sagen, zum Abschluss. Ja, wart emol. Alois. Abschalten. Jetzt werd ich zum Abschluss noch das Grundstück kaufen. Dann wollt mer noch eine vierte Staffel machen. Können mer da hinten was bauen. Ja, Mann, wir gehen durch. Ins Rathaus. Auf der Terrasse essen. Aber heit nimmer. Der Waschsalon. Den kann ich eh kaufen. Begib dich in die Zukunft. Nein, Mann. Die komm ich gern um. Die Schnauze voll von der Zukunft. Pass auf, das Grundstück hab ich jetzt, oder wie? Jawohl. Auf diesem Grundstück einkaufen. Diesem Grundstück bauen. Aha. Voraussetzungen für Aktualisierung prüfen. Aufstieg. Aha. Alles, heim geht's. Pass uff, 's Bredel pennt. Sie pfeift de Koffein eini. Die Mann is süchtig, ha? Ah, je scho. Die dut Schach zocken. Ihr schaut do in die Ferne. Okay, Leit. Do alles is dahoam. Un dann dät ich sagen, is des des Ende von Staffel 3. Ob's e vierte Staffel gibt, sehn ma scho. Bis dann un servus.